Der Flight Planner für den Microsoft Flight Simulator 2024 hat sich als starkes Flugplanungstool sowohl für PC als auch Xbox etabliert. In diesem Video erstellen wir einen individuellen Flugplan für den GA-Bereich, übertragen diesen in den Simulator und ich gebe Tipps und Hilfestellungen, sodass das Ganze sich auch bei dir zu Hause uneingeschränkt umsetzen lässt. Herzlich willkommen hier auf meinem Kanal, mein Name ist Andi, schön, dass du da bist. Der Flight Planner ist browserbasierend und lässt sich somit nicht nur über den PC aufrufen, sondern auch auf mobilen Endgeräten wie zum Beispiel auf dem Tablet. Den Link zum Flight Planner packe ich in die Videobeschreibung. Nachdem ihr die Seite mit eurem Microsoft-Konto verknüpft habt, kann es auch schon losgehen. Auf der linken Seite finden wir eine Menüleiste für grundsätzliche Einstellungen. Diese können wir zum Beispiel auch einklappen und so nutzen, insofern uns ab einem gewissen Zeitpunkt die Kacheln ohne Begrifflichkeit ausreichen. Unten links finden wir dann die Kacheln, um einen Flugplan zu speichern oder zu laden. Oben in der Mitte finden wir ein Suchfeld, um beispielsweise einen Flughafen auf der Karte zu suchen. Rechts oben finden wir das mit dem Flight Planner verbundene Konto und hier ist natürlich Voraussetzung, dass ihr das Konto verwendet, mit dem ihr auch im Microsoft Flight Simulator 2024 unterwegs seid. Und darunter findet ihr dann sämtliche Einstellungen zur Karte an sich. Wir gehen gleich noch näher darauf ein. Diese wiederum könnt ihr durch Halten der linken Maustaste hin und her schieben oder auch mit dem Mausrad rein und raus zoomen. Die hellen bzw. dunklen Bereiche hier auf der Karte sollen darstellen, wo es gerade Tag bzw. Nacht ist. Das Schöne am Flight Planner ist, ihr könnt selbst entscheiden, in welchem Umfang ihr planen wollt. Und so könnt ihr beispielsweise selbst entscheiden, ob ihr hier ein Flugzeug angeben wollt, mit dem ihr später dann im Microsoft Flight Simulator 2024 unterwegs seid. In meinem Beispiel hier setzen wir das Ganze einmal auf die SR22 um. Über die Such- und Filterfunktion können wir diese ganz bequem finden. Hier eines vorweg, es sind nicht alle Flugzeuge enthalten und es wird nach und nach erweitert. Sollte dein Flugzeug nicht vorhanden sein, würde ich eines wählen, welches deinem am nächsten kommt. Später im Flight Simulator kannst du aber dann selbstverständlich mit deinem Wunschflugzeug fliegen. Unter dem Punkt Route können wir hier dann beispielsweise unterscheiden zwischen VFR und IFR, also ob wir nach Instrumenten oder Sichtflugregeln fliegen möchten. Außerdem können wir hier oben dann auch die Geschwindigkeit eingeben und auch die Höhe, in der wir unterwegs sein möchten und wie diese dargestellt wird, also angegeben in Fuß oder Flight Level. Die Geschwindigkeit, die wir jetzt hier angeben, hat dann direkten Einfluss auf die angegebene Flugzeit, die hier oben stehen wird. Im Zusammenspiel mit der Flugroute, die jetzt hier unten nach und nach anwachsen wird, wird sich dann auch die Zeit oben entsprechend verändern. Je weiter wir jetzt hier die Punkte uns ansehen, desto mehr ist zu erkennen, wie tief wir hier in eine allumfängliche Flugplanung eintauchen können. Das Schöne daran ist, und das meinte ich vorhin mit dem Spielraum, der uns im Flight Planner gegeben wird, wir können all diese Punkte hier mit einbeziehen und eine allumfängliche Flugplanung durchführen. Wenn uns aber eher der Sinn danach steht, eine kurze Sightseeing-Tour in geringer Höhe durch die Schweiz durchzuführen, 1 bis 2 Stündchen locker zu fliegen, dann können wir diese Punkte hier im Grunde alle überspringen und einfach anfangen, eine Tour zu planen, diese zu exportieren und einfach abzufliegen. An diesem Punkt hier in den Optionen würde ich auf jeden Fall aber noch empfehlen, hier alle Parameter dem, was ihr verwenden wollt, entsprechend anzupassen. Die Darstellung der Charts, die gucken wir uns dann auch nochmal an, denn es gibt hier zwei unterschiedliche Anbieter. Ganz unten haben wir hier noch das Klemmbrett, das wird sich dann später auch füllen, sobald wir eine Flugroute erstellt haben. Wenn diese dann finalisiert ist, speichern wir den Flugplan hier unten ab. Auf der rechten Seite haben wir dann alle Einstellungen zur Karte an sich und deren Darstellung. Der erste Punkt gibt uns die Möglichkeit, einen Flug nach Instrumentenflugregeln zu wählen, dort unterteilt in High und Low, sowie die Möglichkeit auf VFR umzustellen, also einen Flug nach Sichtflugregeln. Die Darstellung des jeweiligen Punktes ändert sich geringfügig, wenn ihr nun Veränderungen an der Karte vornehmt, wie in diesem Beispiel hier. Dann steht hier, dass es sich um eine von euch modifizierte Ansicht handelt, also Änderungen an den Grundeinstellungen vorliegen. Insofern ihr diese wieder resetten möchtet, klickt hier einfach auf den entsprechenden Button und alle Einstellungen gehen in ihre Grundausrichtung zurück. In welchem Umfang ihr euch die Darstellung der Karte anzeigen lassen wollt, hängt natürlich maßgeblich davon ab, wie euer Flug aufgebaut ist und in welchem Umfang ihr einen Flugplan erstellen wollt. Klar, ein Minimum sollte da schon gegeben sein, wie beispielsweise die Anzeige der Flughäfen, aber in welchem Umfang ihr euch die Navigationshilfen, die man jetzt hier zum Beispiel sehen kann, anwendet, hängt natürlich von euren Anforderungen ab. Dann sind die Darstellungen wiederum aber, wenn man möchte, sehr umfangreich, bis hin zur optischen Darstellung, in der ein Localizer das ILS-Signal beispielsweise einfangen kann.
Je nachdem, was ihr hier aktiviert oder deaktiviert, wird euch das Ganze entsprechend auf der Map dann auch angezeigt. Für die heutige kurze Flugroute, die wir jetzt gleich erstellen werden, sind diese Daten nicht sehr relevant. Was jedoch wichtig ist, sind vorhandene Wegpunkte, die wir mit einbeziehen möchten. Ein Wegpunkt in der Luftfahrt ist eine vordefinierte geografische Position, die einen Bezugspunkt in der Navigation darstellt und häufig bei der Planung und Ausführung von Flugrouten verwendet wird. Darüber hinaus kann man sich auch den Luftraum anzeigen lassen. Dieser wird in der Luftfahrt in 3 Haupttypen eingeteilt: kontrollierter, unkontrollierter und besonderer Luftraum. Diese wiederum sind in verschiedene Klassen aufgeteilt und jeder Typ dient einem bestimmten Zweck und unterliegt unterschiedlichen Vorschriften, um die sichere und effiziente Bewegung von Flugzeugen zu gewährleisten. Wer gerne mit Live-Wetter fliegt, kann sich hier auch die entsprechende Wolkenabdeckung anzeigen lassen. Dazu muss man aber dann auch tatsächlich berücksichtigen, dass man den Flug für eine Zeit plant und diesen dann auch zu dieser Zeit durchführt. Gerade für Sightseeing-Touren oder wenn man eben auf Sicht fliegt, ist es immer wieder interessant auch zu sehen, wo sind denn zum Beispiel Autobahnen, wie verlaufen Bahngleise oder wo gibt es überbaute Flächen. Und genau hierfür können wir unseren nächsten Punkt mit einbeziehen. Städte beispielsweise können hier genauso ein- und ausgeblendet werden wie auch Straßen, wobei man hier zwischen Autobahnen und normalen Straßen sogar unterscheiden kann. Wir können Grünflächen entsprechend anzeigen lassen, die Topografie im Ganzen deaktivieren oder aktivieren. Oder, was auch interessant ist, der Punkt ganz unten beispielsweise uns auch Berggipfel gesondert anzeigen lassen. Auch hier könnt ihr jederzeit mit den Einstellungen spielen und die Karte euch in der gewünschten Art und Weise darstellen lassen, die für euer Flugprofil erforderlich ist. Das unterste Symbol hier in dieser Leiste soll wohl eine Art Sonne darstellen, denn ein Klick darauf aktiviert bzw. deaktiviert die Darstellung der Tag-Nacht-Bereiche. Unten rechts könnt ihr dann über Plus-Minus in die Karte rein bzw. herauszoomen, also das, was ihr eigentlich auch über das Mausrad tut. Und über die beiden unteren Buttons könnt ihr Zentrierungen durchführen, dazu später mehr, sobald unsere Flugroute erstellt ist. Und genau damit starten wir jetzt mit der Erstellung einer kurzen individuellen Flugroute. Hierzu starten wir oben in der Sucheingabe mit der Suche nach dem gewünschten Airport. In meinem Fall ist das der PAVD, für den ich mich hier entschieden habe. Hierbei handelt es sich um den Flughafen in Valdez im US-Bundesstaat Alaska, der sich als Ausgangspunkt für eine kurze Sightseeing-Tour hervorragend eignet. Sobald wir diesen in den Suchergebnissen angeklickt haben, zoomt die Karte ein Stück weit herein und es gehen auf der linken Seite zusätzlich Fenster auf, die wir jetzt hier einfach mal nochmal schließen. Wir zoomen noch ein Stück näher heran und finden hier dann unseren Airport. Wenn wir darauf klicken, gehen die jeweiligen Fenster, die wir gerade geschlossen haben, auch jederzeit wieder auf. Um nun unsere Runway zu definieren, also die Seite, von der aus wir starten möchten, zoomen wir einfach noch näher heran, um die jeweilige Seite, also die Zahl, erkennen zu können. Und bereits jetzt wird eines der beiden Fenster, die aufgegangen sind, wenn wir auf den Airport klicken, schon interessant. Denn auch hier werden die beiden Runways, in diesem Fall jetzt hier sind es 2, entsprechend visuell dargestellt. Und nicht nur das, selbst auch Wetterdaten werden hier schon berücksichtigt. Sprich, zum Beispiel der Wind wird angegeben und wir können hier schon eine erste Einschätzung abgeben, von welcher Seite aus wir hier idealerweise starten können. Nach der Auswahl der Runway gehen wir rechts oben auf das kleine Plus und definieren diese Stelle als Startpunkt. Und auch hier gilt wieder, wer die Priorität darauf nicht legt und mit einem schönen Wetter-Preset beispielsweise startet, kann von der Seite starten, von der aus er möchte. Ihr entscheidet über den Ablauf. Im nächsten Schritt definieren wir den Zielflughafen. In meinem Beispiel hier der Tertitlek Airport, PAKA. Die Flugroute wird uns später dann dem Gewässer folgend an diesen Zielort führen. Wir zoomen also wieder entsprechend ran, um die Runways zu erkennen, also die jeweiligen Nummern der Seite. In diesem Fall würde sich die 13 anbieten. Klicken auf den Airport, das entsprechende Fenster geht auf. Wir wählen die 13 aus, gehen rechts oben wieder auf das Plus und definieren diesen Airport bzw. auch diese Seite als unseren Zielpunkt. Im Anschluss haben wir dann eine direkte Verbindung von A nach B, also von unserem Startflughafen zum Zielflughafen. Und das ist so genau richtig. Alle Punkte, die dazwischen liegen, definieren wir jetzt. Was wir vorher aber nochmal überprüfen, sind die Seiten der Airports, ob diese tatsächlich
tatsächlich so übernommen wurden, wie wir sie eingestellt haben. Am Abflughafen war das auch korrekt mit der 24. Am Ankunftsflughafen sehen wir hier jetzt jedoch, dass die 31 übernommen wurde, obwohl wir die 13 ausgewählt hatten. Wirklich erklären lässt sich das in diesem Fall jetzt eigentlich nicht. Normalerweise, wenn das System automatisch eine Seite wählt, dann hat es mit Windverhältnissen oder dergleichen zu tun. In diesem Beispiel hier würde das aber eigentlich auch passen, von daher ist es nicht so wirklich greifbar, woran das jetzt hier lag. Das ist aber gar nicht weiter schlimm, denn an diesem Beispiel lässt sich dieser Änderungsbedarf jetzt hier ganz gut durchspielen. Und so wechseln wir hier einmal auf den Reiter Route und sehen hier unsere bisherigen eingegebenen Punkte. Einmal den Startflughafen und einmal den Zielflughafen. Und auch hier ist direkt zu sehen, dass die 31 angegeben wurde. Wenn wir das jetzt hier ändern wollen, dann gehen wir rechts auf diese 3 kleinen Punkte, im Anschluss auf Change Runway und haben nun erneut Zugriff darauf, welche Seite wir definieren möchten. Wir wählen nun die 13 aus, klicken auf Select und in diesem Moment springt die Auswahl entsprechend um. Und so können wir dann ganz entspannt zwischen den einzelnen Runways hin und her springen und das betrifft natürlich nicht nur den Ankunftsflughafen, sondern jeden Flughafen, den wir irgendwie ansteuern oder von dem aus wir starten möchten. Auch am Abflughafen in Valdez wäre es hier jederzeit möglich, über diese Auswahl die Runway zu ändern. Gut, die Grundlage ist auf jeden Fall schon mal klar. Wir haben eine Strecke von A nach B. Alle weiteren dazwischen liegenden Nav-Punkte bzw. auch benutzerdefinierten Wegpunkte können wir nun entsprechend einfügen. Hier ganz kurz noch ein weiterer Hinweis zur Steuerung der Kartenfunktionen. Solltet ihr euch jetzt hier irgendwo umsehen wollen, um mögliche Zwischenpunkte oder Ziele auszumachen und wieder direkt auf eure bereits erstellte Flugroute zurückspringen wollen, dann könnt ihr über einen Klick hier rechts unten auf der Karte eure bereits erstellte Flugroute wieder komplett ausmitteln und reinzoomen. Und das Ganze lediglich mit einem Klick. Okay, dann setzen wir uns jetzt den ersten Punkt nach dem Start und zoomen dazu wieder einmal ins Geschehen hinein. Wichtig ist, um diese Navigationspunkte zu sehen, müsst ihr sie auf der rechten Seite oben in den Karteneinstellungen entsprechend sichtbar machen. Das ist standardmäßig aber schon der Fall und falls ihr sie nicht bewusst deaktiviert habt, müsstet ihr diese jetzt hier auch entsprechend sehen. Jetzt gibt es 2 Möglichkeiten, den jeweiligen Punkt zur Flugroute hinzuzufügen. Die erste Möglichkeit ist, ihr klickt mit der linken Maustaste auf den jeweiligen Punkt, dann öffnet sich dieses Fenster hier und ihr könnt diesen dann über das Plus rechts oben hinzufügen. In meinem Beispiel haben wir uns jetzt hier den RUNOC geschnappt und hinzugefügt. Dieser wäre nun der erste Punkt, der uns zur Orientierung während des Fluges dient oder den aber auch der Autopilot beispielsweise ansteuern würde. Wenn euch jetzt nach der Platzierung auffällt, den möchte ich vielleicht doch nicht, vielleicht nehme ich den davor oder möchte den komplett entfernen, dann gehen wir hier einmal wieder auf die Route und dort wurde dieser Punkt genau zwischen Start und Landung entsprechend platziert. Um den Punkt wieder zu entfernen, gehen wir hier auf die 3 Punkte auf der rechten Seite und auf Remove Waypoint. Nachdem wir den Vorgang bestätigt haben, verschwindet der Waypoint wieder aus der Flugplanung. Und das war die eine Möglichkeit, einen Waypoint entsprechend hinzuzufügen. Wie erwähnt, es gibt einen zweiten Weg, der sich für mich in der Praxis als der schnellere erwiesen hat. Hierzu klicken wir mit der rechten Maustaste auf den Waypoint und es öffnet sich dieses Kontextmenü. Hier werden nun mehrere nahegelegene Punkte aufgelistet. In der Regel steht der von uns angewählte ganz oben, es kann aber nicht schaden, auf die Bezeichnung zu achten. Wenn wir nun auf das Plus auf der rechten Seite klicken und in der Folge auf Insert, lässt uns die Planung außerdem noch definieren, ob wir diesen Punkt vor oder nach einem bestimmten Punkt einsetzen möchten. Das erscheint jetzt zu Beginn natürlich noch relativ sinnfrei, wird aber im weiteren Verlauf und mit zunehmender Anzahl an Waypoints durchaus interessant und sinnvoll. Selbstverständlich setzen wir diesen ersten Punkt hier nach der Runway 24, bestätigen das Ganze und der Punkt ist gesetzt. Das Löschen des Waypoints haben wir vorhin über den Reiter Route getan und haben direkt auf die Route zugegriffen. Es geht aber auch einfacher, indem ihr hier eure Maus über diesen weißen Punkt der Planung legt und dann nicht mit der linken Maustaste klickt, sondern mit der rechten, also genauso wie ihr den Punkt auch definiert habt. Und nun findet ihr hier im Fenster einen kleinen Mülleimer rechts oben und könnt darüber den Punkt wieder löschen. So, jetzt haben wir also 2 Möglichkeiten dazu gelernt, wie wir vorhandene Navigationspunkte
ohne Probleme in unsere Flugplanung mit einbeziehen können. Jetzt weiß aber jeder, der schon mal individuell Flugrouten erstellt hat, dass diese Navigationspunkte oftmals an den Stellen, wo ich eigentlich hinfliegen möchte, um mir was Bestimmtes anzusehen, gar nicht vorhanden sind. Bedeutet, wir benötigen einen benutzerdefinierten Wegpunkt. Dazu klicken wir an der Stelle, an die wir hinfliegen möchten, einfach einmal auf die rechte Maustaste und es öffnet sich wieder unser Fenster mit den nahegelegenen Punkten. Darüber hinaus finden wir ganz unten allerdings auch einen Punkt mit Koordinaten. Und das ist genau die Stelle, an der wir eben mit der Maus waren. Und wenn wir das jetzt hier über das Plus entsprechend einfügen, dann haben wir hier diesen benutzerdefinierten Wegpunkt über die entsprechenden Koordinaten eingefügt. Eine ziemlich geniale Funktion ist, dass ihr diesen Punkt jetzt ganz flexibel nachjustieren könnt. Dazu schnappt ihr euch hier diesen weißen Punkt ganz einfach mit der linken Maustaste, haltet diese gedrückt und könnt dann mit der Maus diesen Punkt beliebig versetzen und neu platzieren. In dem Moment, wo ihr die linke Maustaste loslasst, öffnet sich hier wieder unser Fenster. Wir können die veränderten neuen Koordinaten auswählen und der Punkt wird neu platziert. Das ist sehr stark und maximal flexibel. Dadurch lassen sich viel genauer individuelle Flugrouten erstellen. Beispielsweise ließ es sich so realisieren, einen Punkt zu setzen, um den Flughafen in einer komplett geradeaus führenden Linie zu verlassen. Einfach am gewünschten Punkt die linke Maustaste loslassen und die ausgewählten neuen Koordinaten entsprechend bestätigen bzw. einfach anklicken. Mit diesem Wissen können wir nun auf genau diese Art und Weise unsere komplette Flugroute erstellen. Das Einzige, worauf wir jetzt in der Folge achten müssen, ist, dass natürlich durch die immer mehr werdenden Navigationspunkte bzw. benutzerdefinierten Wegpunkte wir die neuen Wegpunkte immer an der richtigen Stelle einfügen müssen. Bedeutet, den nächsten Wegpunkt setzen wir jetzt natürlich nicht nach der Runway 24, sondern nach unserem benutzerdefinierten Wegpunkt, zu erkennen hier an den Koordinaten. Insofern ihr euch eure Flugroute nach und nach aufbaut, also Step by Step, könnt ihr den neuen nächsten Wegpunkt in der Regel immer nach den zuletzt gesetzten anfügen. Und das eben so lange, bis ihr am Zielflughafen ankommt. In meiner Beispielflugroute hier liegt jetzt kein Navigationspunkt, idealerweise so, dass wir geradeaus auf die Landebahn zufliegen können. Deshalb setze ich mir hier auch einmal mehr einen benutzerdefinierten Wegpunkt, setze diesen entsprechend ein und ans Ende meiner Flugroute. Und das muss im ersten Schritt jetzt nicht mal ideal stimmen, sondern er muss einfach einmal gesetzt sein, sodass wir ihn packen und verschieben können. Und dann gehen wir im Anschluss ans Detail und gucken uns an, aus welcher Position heraus wir idealerweise gut auf die Landebahn zufliegen würden und legen uns dann auf die entsprechenden Koordinaten fest. Nachdem die Flugroute nun fertig ist, klicken wir hier rechts unten einmal auf die Karte, damit die Flugroute zentriert wird. Und hier noch ein Tipp zur Ansicht der Flugroute bzw. der Karte allgemein. Wenn ihr die rechte Maustaste gedrückt haltet und dann eure Maus bewegt nach vorne, hinten, links und rechts, dann könnt ihr die Karte auch in der Neigung verstellen bzw. auch entsprechend drehen. Das ist jetzt zwar nicht mit Erhebungen und wirklich in 3D, aber kann bei der Flugplanung durchaus unterstützen. Um dann wieder in die Grundausrichtung zu kommen, klickt ihr hier einmal auf diesen Pfeil rechts unten und um zu zentrieren, einmal wieder rechts unten auf das entsprechende Symbol. Wir werfen nun einen Blick auf die Kachel Route. Nachdem nun alle Punkte eingefügt sind, haben wir hier auch eine entsprechende Flugzeit in Kombination mit der Geschwindigkeit, die wir hier vorher eingegeben haben. Im Moment würden wir hier 11 Minuten brauchen. Wenn wir jetzt hier beispielsweise nur mit 100 kTAS unterwegs sind, brauchen wir eben 16 Minuten. Und das meinte ich zu Beginn, je nachdem wie viel Parameter und wie genau ihr das hier eingebt, desto genauer könnt ihr vorausplanen. Aber nochmal, das ist keine Grundvoraussetzung dafür, eine Flugroute zu planen. Ihr könnt euch auch ausschließlich mit der Karte beschäftigen, den Flugplan abspeichern und diesen dann im Flight Simulator nutzen. Wenngleich die vielen Daten, gerade auch unter Briefing, jemanden, der sich erstmalig damit beschäftigt, tatsächlich erschlagen können, hat der Flight Planner aber beispielsweise auch hier die Funktion, dass wenn ihr mit der Maus über die Begrifflichkeiten fahrt, sich kleine Fenster mit entsprechenden Erklärungen öffnen. Ja, das ist alles auf Englisch, aber auch dafür gibt es mittlerweile Lösungen,
Lösungen, zum Beispiel über das Handy, über die Kamera und entsprechender Übersetzungssoftware, falls es hier Schwierigkeiten geben sollte. Bevor wir den eben erstellten Flugplan nun abspeichern und entsprechend in unserem Microsoft Flight Simulator 2024 aufrufen, möchte ich noch ganz kurz auf die Charts eingehen. Ich hatte es zu Beginn ganz kurz angerissen. Am Klemmbrett haben wir jetzt nach der Erstellung unseres Flugplans beispielsweise entsprechende Unterlagen, die wir dort aufrufen können. Wir können aber zu Flughäfen an sich auch entsprechende Charts aufrufen, die wir hier, wenn wir auf den Airport klicken, auf der linken Seite anwählen können. Im Übrigen haben wir hier auch die Möglichkeit, über den Reiter Informationen am Airport entsprechende Frequenzen einzusehen, die Runways, das hatten wir vorhin schon, oder auch generelle Informationen wie beispielsweise die Länge der Runway. Und wenn wir nun hier jetzt auf den Reiter Charts wechseln, dann können wir das Ganze hier entweder vordefinieren. Bei unserem kleinen Airport ist das aber nicht notwendig. Da gehen wir einfach auf All und schon haben wir hier Einsicht in die entsprechenden Charts. Wie ebenfalls vorhin kurz erwähnt, gibt es unterschiedliche Anbieter dafür. Unter Optionen könnt ihr diesen Anbieter auswählen und habt dann auf dessen Charts entsprechend Zugriff. Um jetzt den erstellten Flugplan final abzuspeichern, gehen wir hier links unten einmal auf den Button Save Flight Plan und geben diesem im darauf folgenden Fenster einen Namen. Abschließend gehen wir dann unten auf den Button Save New Plan und der Flugplan wird abgespeichert. Falls wir im Nachgang nochmal Änderungen durchführen sollten, dann können wir das jederzeit tun. Wir gehen dann erneut hier unten auf Save Flight Plan und wählen dann einfach aus, ob wir das Ganze hier über Save Any Changes überschreiben möchten oder uns über Save as Copy einfach einen zusätzlichen neuen Flugplan abspeichern. Falls ihr euren Flugplan teilen und weitergeben möchtet, könnt ihr das hier über Copy Link to Share Flight Plan jederzeit tun. Und da spielt es überhaupt keine Rolle, ob derjenige, dem ihr den Link gebt, auf Xbox oder PC unterwegs ist. Es funktioniert problemlos systemübergreifend. Wir befinden uns jetzt hier mittlerweile im Microsoft Flight Simulator 2024. Dort im freien Flug und wir rufen das EFB auf. Nachdem ich hier meine optische Ausrichtung entsprechend angepasst habe, wechsle ich unten auf die Kachel Flugplaner. Hier wiederum gehen wir dann links oben auf die erste Kachel, um hier auf Flugplan Laden zu klicken. Nach einem kurzen Moment werden alle erstellten Flugpläne der Reihe nach aufgelistet, der aktuellste somit ganz oben. Test 5 haben wir ihn vorhin benannt, also laden wir diesen. Im Anschluss scrollen wir hier einmal in dieser Ansicht ganz nach unten. Um nun den Flugplan einmal auf unsere Weltkugel hier im Hintergrund zu übertragen, klicken wir auf Dateiplan mit Flugsicherung. Das dauert dann 1-2 Sekunden. Im Anschluss klicken wir hier außerdem noch auf Route an Avionics senden, um diese auf unsere SR-22 auszulagern. Danach schließen wir das EFB und sehen uns die Flugroute auf der Weltkarte einmal an. Und auf den ersten Blick sieht das auch tatsächlich so aus, wie wir es vorher im Flight Planner uns angelegt haben. Auch wenn wir näher ranzoomen, stimmt auf den ersten Blick die Abflug- bzw. auch die Ankunftsseite der jeweiligen Flughäfen. Wenn wir allerdings genauer hinsehen, dann erkennen wir, dass im oberen Bereich hier nicht die Landebahn 13, sondern die 31 ausgewählt ist, was hier eigentlich nicht der Fall sein sollte. Hier solltet ihr also immer noch mal gegenchecken, ob das tatsächlich dem entspricht, was ihr geplant habt. In meinem Fall wechsle ich jetzt hier auf die 13, was dann aber zur Folge hat, dass es mir den kompletten Flugplan über den Haufen wirft. Weshalb es mir am Zielflughafen nun hier die 31 einbaut, statt der gewünschten 13 als Landebahn, erschließt sich mir nicht wirklich. Für mich ist auch auszuschließen, dass es sich aufgrund irgendwelcher Wetterverhältnisse vor Ort eventuell von der 13 auf die 31 geändert hat, da ich in meinen Flugbedingungen das Wetter nicht auf Live-Wetter stehen habe. Es scheint mir hier also noch einen kleinen Übertragungsfehler zu geben, den wir aber ganz einfach beheben können. Nachdem wir unsere Start- und Landebahn hier nochmals überprüft und gegebenenfalls angepasst haben, laden und übertragen wir den Flugplan einfach noch einmal. Wir wiederholen also die Schritte. Wir laden den Flugplan, klicken einmal auf Dateiplan mit Flugsicherung und einmal auf Route an Avionics senden und schließen dann das EFB wieder. Der Flugplan ist dann wieder wie gewünscht vorhanden und auch Start- und Landebahn stimmen nun.
Im Vorfeld haben wir links oben unser Flugzeug ausgewählt. In meinem Beispiel ist das jetzt hier die SR-22. Ihr könnt hier aber selbstverständlich auch jedes andere Flugzeug entsprechend nutzen. Dann passen wir hier in den Flugbedingungen noch ganz kurz die Zeit ein wenig an und stellen diese auf 8 Uhr. Die Wetterbedingungen waren bereits auf Voreinstellung wenige Wolken, Flugverkehr auf Live, Mehrspieler auf Aus, das Ganze abgespeichert, nochmal kurz überprüft. Und dann gehen wir hier auf Flug starten. Auch die Flugbedingungen sind hier freilich nur beispielhaft. Und wenn wir jetzt hier in unserer SR-22 erstmalig ankommen, wird es natürlich spannend. Wir gucken einmal hier in die Navigation. Wenn wir uns hier mit der Kamera einmal direkt davor setzen und die Navigationskarte hier einmal so aufdrehen, dass wir die komplette Flugroute überblicken, dann ist sehr gut und schnell zu erkennen, dass diese komplett übernommen wurde. Nach dem Start bzw. selbstverständlich auch zu jeder Zeit können wir unser EFB auch entsprechend aufrufen und auch dort die Karte einsehen. Und auch hier wurde alles lückenlos und vollständig übernommen. Der Autopilot ist aktiv und unserer kurzen Tour hier über Alaska steht nichts mehr im Wege. Insgesamt bietet der Flight Planner noch mehr Umfang. Beispielsweise kann man innerhalb der Routenplanung auch über Autoselect automatisiert Routen oder Teile davon erstellen lassen, An- und Abflugroutinen erstellen und so weiter. Gerade für große Verkehrsflugzeuge und lange Strecken absolut interessant. Ich hoffe, ich konnte dir mit meinem Video eine gute Grundlage für das kostenlose Tool Flight Planner für den Microsoft Flight Simulator 2024 an die Hand geben. Für Fragen und Ergänzungen nutze gerne die Kommentarfunktion hier unter dem Video. Däumchen und Abo bitte nicht vergessen. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen, wünsche eine gute Zeit und bin raus.